In diesem Video möchte ich dir die Soul of the Ocean vorstellen. Zugleich gibt es da eine zweite Version davon, die auch bald erscheint, und zwar Ocean Odyssey. Und beide gehen in dieselbe Richtung, nur das eine geht geradeaus, das andere geht unter Wasser. Ich erkläre dir ganz genau, was es genau bedeutet. Also das sind Ambiente-Frequenzen, die Soul of the Ocean ist eine Frequenz, wo du sozusagen am Strand beginnst. Du hörst in Ambisonics, also in 3D, wie du am Strand stehst, wie die Wellen von links nach rechts kommen und wie sie vor dir sind. Du kommst so in einen schönen meditativen Zustand, dahinter ist auch eine Frequenz, die dich in diese Trance hineinbringt. Und die Frequenz dauert jeweils 30 Minuten. Die ersten 10 Minuten sind ein Runterkommen, ein Runterfahren, und dann geht es langsam sozusagen mit dein Boot in den Ozean heraus. Du schwimmst dann raus, du hörst auch, wie sich die Wellengänge ändern. Und du hörst auch den Sand nicht mehr und bist dann sozusagen mitten am Ozean. Und dann kommen bei Soul of the Ocean Wale, und die hörst du sozusagen dann unter Wasser und kann sich dann von dieser Tiefe inspirieren lassen. Bei der Ocean Odyssey ist es ähnlich, jedoch ist der Unterschied, wenn du am Wasser bist, dass du dann unter Wasser tauchst. Das heißt, du gehst wieder in den Ozean hinaus, also schwimmst raus, und dann hörst du so ein Blub, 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 so richtiges Blubbern, als ob du gleich untertauchst. Nur du kannst in diesem Fall unter Wasser atmen und schwimmst dann sozusagen in die Tiefe, und dann hörst du von allen Richtungen die Wale singen. Und danach geht es wieder rauf, nach ungefähr so 10 Minuten, 15 Minuten, und dann schwimmst du wieder raus zum Strand. Das ist so die Idee und die Frequenz ist eine Frequenz, die dich eben in diese Tiefe hineinbringt, in die Naturverbundenheit und in die Verbindung mit den Walen, was zu einer sehr, sehr starken Trance und zur Naturverbundenheit führt. Ich wünsche dir viel Freude damit und bis bald. Ich wünsche dir viel Freude damit und bis bald.